Euch da aussen kennt eigentlich noch Divertimento. Ja genau, also der Typ mit JK von SB. Ich laufe im Migros durch und ich höre zwei kleine Buben über Divertimento am Reden. Der eine am sagen: „Hey, ich bin JK von SB, was läuft?“ Und der andere war der Gianfranco gewesen. Sobald ich das gehört habe, in meinem Kopf instant Flashbacks bekommen. Ich sage euch, ich wünschte, ich wäre an so einer Show von ihnen dabei gewesen. Die zwei sind für mich absolutes Comedy Gold. Vor allem auch der verdammte Boxkampf da mit dem huren Song. Ich weiß noch, wie meine Mutter und mein Vater damals mir die Videos zeigen haben. Ich sage an, ey, irgendwann gehen wir an eine Show von denen. Ich weiß jetzt auch nicht ganz genau, welches Jahr das war, aber es war irgendwie so Jahr 2013, 2014 gewesen. Oh mein Gott, einfach schon 13 Jahre wieder Kopf, verdammt noch einmal. Aber für mich absolute zwei Goats. Vor allem, was mich mal würde interessieren, ist, wie schnell schaffen die, ihre Kleider umzuziehen? Das sind ja wieder Profis, die müssen ja jedes Mal ihre Kleidung umziehen. Schreibt mal in den Kommentar, was habt ihr am besten gefunden von ihnen? Ich muss ehrlich sagen, der Feuerwehrmann, also der Gabi, Gabi Testa, glaube ich, heisst er. Gabi, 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 Gabi. Da habe ich definitiv auch nicht schlecht gefunden, muss ich ehrlich sein. Mach einfach nur noch sagen, grosses Kino, die zwei, wirklich.